Achtung, dies ist ein Meinungsblock. Alle Talks sind reines Stammtischniveau, mit humoristischen Ansätzen, oft emotional, manchmal auch polemisch. Erwartet keinen analytischen Expertentalk, liebe Freunde. Hallo, Moje, Jodedach, herzlich willkommen auf meinen kleinen, bescheidenen Kanal. Ich bin der Leo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. So, liebe Freunde, das vorletzte Heimspiel in dieser Saison. Meine Gedanken dazu möchte ich gerne mit euch teilen. Es war ein Heimspiel, oder das hier sollte ein Heimspiel sein, wo ich dachte, okay, jetzt noch ein Sieg und dann können wir uns schön entspannt zurücklehnen. Ich meine, okay, ihr wisst, was ich vor der Saison gesagt habe. Ich habe gesagt, ja, ich lehne mich schon zurück, wenn wir die 40 Punkte drin haben und wenn dann der Klassenerhalt gesichert ist. Weil klar, Kasssperre und dergleichen. Ihr wisst die ganze Story, was ich so alles erzählt habe. Aber klar, wir haben das rechtzeitig geschafft. Die 40 Punkte eingesackt, sind ziemlich lange an der Tabellenspitze gewesen. Dazu zähle ich auch den zweiten Platz, weil ist ja auch egal, ob du jetzt als Tabellenführer aufsteigst oder als Zweiter. Aber das Ding ist einfach, ein wirklich guter Aufsteiger macht den Sack rechtzeitig zu. Das haben wir bisher nicht getan. Das hier sollte eigentlich das Heimspiel sein, aus meiner Wahrnehmung, wo es geschieht. Und das ist auch der Grund, warum ich am kommenden Samstag mit etwas gedrückter Stimmung dahin gehe. Ich verspüre keine Euphorie. Es wird auch ein Aufstieg sein, wo ich mich schwer tun werde, irgendwie stolz zu sein, wenn es überhaupt ein Aufstieg wird. Ja, okay, jetzt könnt ihr wieder loslegen und euch Gedanken machen darüber, wie pessimistisch ich bin und dergleichen. Ja, ich weiß, klar, meine Stimmung ist mal hin und wieder ein bisschen ambivalent. Bin ich mir dessen vollkommen bewusst oder ja, ich weiß auch, so als Person bin ich ambivertiert. So weder introvertiert noch extrovertiert, irgendwo so in der Mitte. Und nun ja, es geht manchmal auch nach Stimmung und es hat nichts mit Schönwetter-Fan oder sowas zu tun. Ich gehe ja trotzdem hin, auch wenn es irgendwie diesmal nicht so dieses Gefühl ist, so, ja, es ist Spieltag, ja, es ist FC-Tag und so weiter. Weil einfach, es kann so viel Scheiße passieren. Wenn wir irgendwas gegen Jan Regensburg versauen, das ist der letzte Gegner, wo du eigentlich 100% mit einem Sieg planen musst. Du musst gegen Regensburg mit einem Sieg planen. Das ist der Tabellenletzte. Aber wenn du da schon wieder mit so einer Mannschaft auf dem Platz läufst, die, sagen wir mal, übertragen auf das Gesamtbild des Kaders, ja, so eine Torschlusspanik haben, auch noch, ja, Torschlusspanik passt ja perfekt. Wir schießen ja kaum Tore. Wie willst du ein Vertrauen üben? Wie willst du Vertrauen haben? Das ist halt das Problem. Und wenn die schon so oft gegen Gegner verlieren, wo du es eigentlich nicht erwartet hast, ja, weil wie sollst du dann großartig noch irgendwie mit so einer Euphorie durch die Gegend laufen? Ich tue mich da momentan schwer. Das gegen Hannover war eine mega Enttäuschung. Klar, da kommt noch hinzu, dass ich ja selber dorthin gefahren bin. Guckt das letzte Video, dann wisst ihr ja, wie es gewesen ist. Und nun ja, es hat wirklich so meine Stimmung gedämpft. Hat es wirklich, es kommt irgendwie am Samstag so einem Feeling gleich, als würde ich arbeiten gehen und nicht irgendwie eine Freizeitaktivität ausüben. Wir dürfen ja auch nicht vergessen, Jan Regensburg, um mal kurz zu unserem Gegner zu kommen. Darum geht es ja auch in erster Linie, gegen wen wir auch spielen. Tabellenletzter 23 Punkte. Klar ist, sollten sie jetzt verlieren, dann dürften sie eigentlich auch rechnerisch abgestiegen sein. Soweit ich weiß, wenn der SSV Ulm zuvor gewinnt, irgendwie so in der Richtung, dann sind sie, glaube ich, definitiv abgestiegen. Aber sollte dann Ulm, was eigentlich auch nicht auszuschließen ist, verlieren, dann sind die noch ein bisschen im Rennen. Dann gibt es noch eine rechnerische Chance und das wird sie motivieren. Und da ist auch noch ein Sagis Adamian. Klar, das ist einer der schlechtesten Stürmer, die ich die letzten Jahre hier gesehen habe. Der und Tigges sind das Duo des Schreckens bei uns gewesen. Also wirklich eine absolute Katastrophe, aber halt bei Regensburg hast du das Gefühl, dass er da seine sportliche Heimat hat. Und wir werden nicht mehr mit ihm zusammenarbeiten. Und da habe ich halt die Sorge, dass das ihn irgendwie motiviert, eine herausragende Leistung gegen uns zu bringen. Und naja, das ist halt so ein Ding. Weißt du, die nächsten beiden Konstellationen, die nächsten beiden Partien, Nürnberg und dann am Saisonende Kaiserslautern, das sind beides eigentlich ganz starke Mannschaften. Das ist halt das Ding. Und wir sind nervenschwach. Siehe Saisonendspurt letztes Jahr, wo es um den Klassenerhalt ging. Und wenn wir in der Relegation landen, weiß nicht. Ihr kennt die Statistik. Aber deswegen,
Ja, kommt, Leute. Mein Spieltagstipp. Ich hau's direkt raus. Wir brauchen keine Münze zu werfen, erst einmal. Aber es ist mit Vorbehalt und ohne Gewähr. Ich tippe 3:2. Ja, Jan Regensburg wird bei uns Tore schießen. Und ich glaube sogar, sie gehen in Führung. Das schließe ich nicht aus. Aber aus irgendeinem Grund schießen wir 3 Tore. Das ist so mein Gefühl. Und wenn nicht, dann ist es ein 2:1. Aber ich schließe auch, aufgepasst, ich schließe auch nicht aus, Unrecht zu haben mit meinem Tipp. Und das im genauen Gegenteil. Das vielleicht sogar zu einer Niederlage kommen könnte. Bei dieser Mannschaft darfst du das nicht ausschließen. Und ja, kommen wir mal zur Mannschaft. Interessiert mich jetzt auch nicht, wer das spielt. Pressekonferenz ist ja auch noch nicht gelaufen. Interessiert mich nicht. Ja klar, Paccarada fehlt. Ich gehe mal davon aus, dass Finkgräfe spielt. Aber wir möchten mal eine Sache klarstellen. Wenn ich da hingehe und diesen Verein trotzdem anfeuere, obwohl ich so auf diesen Spielern rumhacke, obwohl ich sie verdamme, obwohl ich sie am liebsten zum Teufel jagen würde, 80% dieser Mannschaft, und auch immer sage Umbruch und so weiter, was ich da mache im Stadion, ich feuere nicht diese Mannschaft an. Nicht primär, sondern ich feuere dieses Wappen an. Es geht nur um dieses Wappen. Es geht nur um das, was der 1. FC Köln symbolisiert, was er ist. Dom und Geißbock, das feuere ich an. Den Verein, die Essenz. Diese Spieler sind nichts weiter als Arbeitnehmer. Es geht mir um die Institution, die aufrechterhalten werden soll. Das feuere ich an. Und nicht diese Spieler. Es gibt da nicht bei mir Knallgas und weiter, immer weiter und solches Gelaber. Das interessiert die gar nicht. Ich sag euch ganz ehrlich, 80%, nicht nur in dieser Mannschaft, sondern in diesem Kader ist der 1. FC Köln im Gegensatz zu euch da draußen vollkommen scheißegal. Die jucken sich einen darauf, wie euphorisch ihr seid. Die jucken sich einen darauf, ob ihr mit weißen Trikots alle kollektiv kommt. Das ist denen scheißegal. Euer Verein, den ihr so sehr liebt, der ist diesen Spielern scheißegal. Die denken nur an ihre Karriere. Außer vielleicht ein paar Ausnahmen, die dann sagen, ja, das war schon immer von Kindheit an mein Verein. Gibt es sie überhaupt noch? Es ist diesen Spielern scheißegal. Der FC ist denen scheißegal. Und einem Christian Keller, da bezweifle ich auch ganz, ganz stark, dass ihm der Verein am Herzen liegt. Da habe ich sowieso immer noch den etwas, wie nennt man das, die konspirative Vermutung, dass er eigentlich ein Troll ist oder ein Maulwurf, der versucht, den 1. FC Köln von innen heraus zu zerstören. Heimlich finanziert von den Pillen und von Gladbach. Ja, ich übertreibe ein bisschen, aber ich schließe es nicht aus. Wie oft ich das hier sage, ich schließe es nicht aus. Ja, bin mal gespannt, was da am kommenden Samstag bei rumkommt. Das ist ein Spiel, auf das ich mich nicht besonders freue. Ich hatte gehofft, das wird das Spiel sein, wo ich jubelnd auf dem Rasen renne und ja, einfach nur die Hände in die Luft strecke und ein Hoch auf dieses Wappen rufe. Nicht auch unbedingt auf diese Spieler. Gibt ein paar, die ich natürlich in den Arm genommen hätte, wie ein Damian Downs zum Beispiel oder Marvin Schwäbe, bei denen ich das Gefühl zumindest habe, dass sie begonnen haben, sich mit diesem Verein einigermaßen zu identifizieren. Aber wie schon gesagt, ich betrachte das mit Argusaugen, wie man so schön sagt. Und Julian Pauli kannst du auch natürlich in die Luft heben. Ist sehr über sich hinausgewachsen. Aber das Thema Spieler der Saison, das werden wir sowieso noch auswerten zusammen. Ich erkläre euch das in meinem letzten Saisonvideo, okay? Saisonvideo, nicht in meinem letzten Video. Aber wie schon gesagt, bitte seht das Ganze ein bisschen differenzierter. Auch was so mein Fantum angeht. Ich feuere nicht diese Spieler an. Es sind nicht diese Spieler, die ich liebe. Es ist dieses Wappen, es ist die Stadt Köln, es ist der Verein 1. FC Köln, alles, was er repräsentiert und was er mal repräsentiert hat. Und es geht darum, es aufrechtzuerhalten. Nur darum geht es. Und deswegen feuere ich diesen Verein an. Ich feuere den Verein an. Aber nicht diese Spieler. Weil sie haben in meinen Augen mein Vertrauen nicht verdient. Und auch nicht euers. Seht das Ganze mal differenzierter. Hört auf mit diesen ganzen Jubelarien. Ja, feuert sie an, aber seid euch immer bewusst, was ihr da anfeuert, sind nicht diese Spieler, sondern der Verein. Und es ist ihre Scheißaufgabe, ihre gottverdammte Scheißaufgabe, den Verein vor dem Schlimmsten zu bewahren. Ich sage jetzt nicht, dass ein weiteres Zweitliga-Jahr das Schlimmste ist, aber du weißt nie, ob du dann feststeckst. Oder vielleicht sogar, sagen wir mal so, einen emotionalen Knick bekommst und es noch weiter runtergeht. Deswegen, wir müssen zumindest mal für eine Saison aus dieser zweiten Bundesliga raus. Allein schon, weil ich keinen Bock mehr habe, früh aufzustehen. Ja, okay, das sind meine Gedanken vor dem Spiel dazu. Mal gucken, was dabei rauskommt. Aber Fakt ist, worauf ich immer stolz sein werde, ist dieser Verein und nicht diese Spieler.
In diesem Sinne bedanke ich mich recht herzlich für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank fürs Zusehen und dann würde ich an der Stelle sagen, auf Wiedersehen. Denn wir wollen uns doch wiedersehen. Unser kosmischer Held, ein guter Kosmos, das Beste.